Misconception. Typ der Geschichte: freie Arbeit. One-Shot. FSK-Rating 12. Genre: Familie. Begleitet von einem dumpfen Ton wurde der Kofferraum des weißen VW Golfs von einer Frau Mitte 30 geschlossen. Die Frau hatte lange schokobraune Haare, Augen in derselben Farbe und einen stets desinteressierten Ausdruck. Sie hatte sich ihre Haare zu einem hohen Pferdeschwanz zusammengebunden und die störenden Strähnen auf der rechten Seite, die nicht mehr so wirklich zu ihrem Pony gehörten, mit einer Spange fixiert. Auf den ersten Blick erinnerte sie mit ihren kühlen Augen und der lustlosen Mimik an eine stolze und ehrgeizige Karrierefrau. Doch tatsächlich trug sie einen Ehering am Finger und hielt ihren kleinen Jungen von 5 Jahren an der Hand. Die Frisur ihres Sohnes Raphael ähnelte ihrer, nur dass seine Haare um einiges kürzer und der Braunton um einiges heller war. Raphael hatte die himmelblauen Augen seines Vaters vererbt bekommen, die eher offen und freundlich aussahen. Zusammen gingen die beiden langsam von dem Parkplatz und ohne Umwege weiter zum Kindergarten. Raphaels bester Freund feierte heute seinen Geburtstag mit den anderen Kindern der Farbengruppe, weswegen einige Elternteile ausnahmsweise den Tag über bei den Kindern blieben. Während Raphael bereits unelegant versuchte, seine Schuhe auszuziehen, um schnellstmöglich mit den anderen Kindern spielen zu können, begrüßte seine Mutter erst einmal die anderen Eltern. »Siehst du, Raffi ist gekommen«, munterte die junge Erzieherin das Geburtstagskind mit leicht verstellter Stimme und einem Grinsen auf den Lippen auf. Sie deutete mit dem Finger auf das angesprochene Kind. Schnell fiel ihr Blick auch auf die dazugehörige Mutter, und sie richtete sich wieder auf und trat ihr gegenüber, um mit ihr kurz abzusprechen, ob sie bleiben würde und wie der Tagesablauf sein würde. Raphaels Mutter entschied sich, ebenso wie einige andere Eltern, dazu den Tag im Kindergarten zu verbringen. Draußen wurden ein paar Klapptische und Bänke aufgebaut, an denen die Eltern Platz nahmen, während die Kinder um sie herum vergnügt mit den verschiedensten Spielsachen ihrer Fantasie freien Lauf ließen. Die Zeit verging recht schnell, und bald wurden die Kinder bereits zum Mittagessen gerufen. Doch schnell fiel auf, dass 3 Kinder, darunter auch Raffi, fehlten. Die noch unerfahrene Erzieherin wurde schnell von den Eltern der anderen beiden Kinder zusammengestaucht und als verantwortungslos betitelt, während Raphaels Mutter bereits mit der Suche begann. Da sie ihren Sohn zuletzt draußen im Spielen gesehen hatte, war dies auch der erste Anhaltspunkt für die Suche. Sie rief besorgt seinen Namen und befragte auch die Kinder der anderen Gruppe, die nun ihre Spielzeit hatten, ob sie eines der Kinder gesehen hatte. Ohne Erfolg. Gerade als die Suche hoffnungslos erschien, machte die Mutter unter den lachenden und schreienden Kindern die Stimme ihres Sohnes aus. Ein Stöhnen. Hatte er Schmerzen? War er verletzt oder Schlimmeres? Schnellen Schrittes folgte sie der Stimme, bis sie vor einer Hütte zum Stehen kam, in der die meisten Spielsachen wie Bobbycar und Sandförmchen gelagert wurden. Sie hörte die Stimme von Raphael und 2 weiteren Kindern, nun klar und deutlich. Immer wieder seufzten sie auf, und als die Mutter durch eines der Fenster sah, erblickte sie ihren Jungen und die 2 Mädchen. Sie saßen vollkommen nackt auf einer schmalen, hölzernen Bank, und immer wieder stöhnten und seufzten sie. Alarmiert und geschockt stieß sie die Tür auf, doch zu ihrer Verwunderung waren die Kinder unter sich. Verwirrt hielt sie inne, bevor sie sich mit besorgten Zügen zu Raffi runterbeugte, ihn flüchtig an ihre Brust drückte und dann seine nackte Haut nach Verletzung absuchte. Was macht ihr denn hier?« fragte sie perplex, aber mit einem erleichterten Lächeln auf den Lippen, da sie nichts Auffälliges an ihrem Sohn entdecken konnte. »Wir spielen Sauna«, erklärte ihr das eine Mädchen wie selbstverständlich. Sie hatte ihre schwarzen Haare zu 2 niedlichen Zöpfen geknotet, und ihre grünen Augen sahen sie von unten aus unschuldig an. Verwirrung machte sich abermals auf dem Gesicht der Erwachsenen breit. »Meine Mama hat eine neue Sauna«, brabbelte das blonde Mädchen neben ihr stolz, weswegen die Mutter langsam zu verstehen begann. »Aufguss«, sagte das blonde Mädchen laut, und kurz darauf seufzten die 3 Kinder, als würden sie entspannen. »Sie hat uns nur gezeigt, wie das geht«, nuschelte ihr Raffi reumütig entgegen. Mit zusammengezogenen Augenbrauen drückte sie ihn noch einmal fester gegen die Brust, bevor sie die Kinder aufforderte, sich wieder anzuziehen. »Oh Mann, ihr macht Sachen. Ich hab sonst was gedacht«,
murmelte die Brünette zu sich selbst, während sie ihrem Sohn dabei half, sich wieder anzuziehen.